Moin, mein Name ist Carsten Todd. Willkommen bei Hottentott, Hottentott, Hottentott. Bis die blauen Jungs mit der Tür einrennen, kann ich erstmal versuchen, einen Teil der GZ-Gebühren anständig zu verbraten. Sonderling, Chaot, Freigeist. Sonderling, Chaot, Freigeist. Sonderling, Chaot, Freigeist. Gebt mir einfach mal 100 Sendungen Zeit und die Welt wird schon ein kleines bisschen verrückter sein. Es wird mal wieder Zeit, ein paar Schranken zu durchbrechen. Herzlich willkommen zur 71. Sendung Hottentott. So weit ist es bis zum nächsten großen Special ja gar nicht mehr. Dieses wird natürlich wieder voller Neuveröffentlichungen sein. Danach beginnt dann wohl die nächste lange Sommerflause, die aber hoffentlich besser akzeptiert und gestaltet wird als die letzte. Ich wünsche, wie gewohnt, nach wie vor viel Spaß. Wunderbar, wunderbar, wunderbar. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, ja, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. You took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love. This was more than I had ever been afraid of. Wissenschaft. 3.5.2 Die Prost im alten Rom. Die Römer nahmen an, dass alles Unglück auf den Sünden der Gesellschaft basiert. 836. Die Prost galt als Sünde. Dies führte zu Ablässen und Bußwerk. 837. Arme Leute konnten sich zum Bußwerk anderer verkaufen. 838. Die Kirche unterhielt gerne gewinnbringend den Wirtschaftszweig des Freihandels von Sünden. 839. Im Leben der Griechen und Römer besaß die Prost einen wichtigen Stellenwert. 840. Männer sollten nicht enthaltsam leben. 841. Mögliche Objekte ihrer Triebe waren Sklavinnen und Prostituierte. 842. Keine andere Sprache bietet so viele Begriffe für eine Prostituierte wie die lateinische. 843. Eine Prostituierte konnte Sklavin, Freigelassene oder sogar Freigeborene sein. 844. Die billigsten Huren boten sich in kleinen, stinkenden Kämmerchen, in einem Bordell, Lupanar, oder im Hinterzimmerchen eines Straßengasthauses an. 845. Jede römische Stadt hatte Bordelle. 846. Der Preis schwankte zwischen dem Wert, den umgerechnet auch 1 bis 8 Gläser Wein besaßen. 847. Kleine Kammern mit schmalen Brettern waren der Arbeitsplatz. 848. Über den Türen im Gang waren Stellungen abgebildet, durch die die Wartenden einstweilen in der Stimmung blieben. 849. Ebenso konnten auch Umkleideräume von Bädern als Bordelle fungieren. 850. Straßenprostituierte waren an vielen Stellen der Stadt zu finden. An Straßenecken,
in Bädern und an Ausfallstraßen. 851. Diese nutzten die Begräbnisstätten außerhalb der Stadtmauern als Arbeitsplatz und gehörten zur untersten Kategorie. 852. In Rom war es ganz normal, eine Prostituierte, 853, mittels Miet- oder Kaufvertrag, 854, für einen längeren Zeitraum zu mieten. 855, 856. Vertragsinhalte waren der Preis, die Dauer der Vereinbarung und allerlei Bestimmungen, an die sich das Mädchen halten musste. 857, 858. Sie durfte sich sexuell nur mit ihrem Eigentümer einlassen und musste ihn oft auch in der Öffentlichkeit begleiten. 859. Die Ehefrauen der Oberschicht hatten in der Regel nicht allzu große Probleme mit den Beziehungen ihrer Ehemänner zu Sklavinnen oder Konkubinen. 860. Manchmal wählten sie selbst die Frauen für sie aus. 861. Manchmal bestanden sogar gute Beziehungen zwischen Ehefrau und Prostituierter. 862. Livia versorgte ihren Mann Kaiser Augustus mit kleinen Mädchen. 863. Die er gerne entjungferte. 864. 865. Die Oberschicht schrieb vor, dass Prostituierte eine andere Kleidung als verheiratete Frauen tragen mussten, damit sie auf der Straße gut zu unterscheiden waren. 866. Nach der Gesetzgebung des Augustus, der die Freiheit der Frauen einschränkte, kam es vor, dass Frauen sich nach einer kurzen Ehe, mit der sie die gesetzlichen Vorschriften erfüllt hatte, von ihrem Mann scheiden ließ, um sich danach als Prostituierte registrieren zu lassen. 867. So erlangten sie die Freiheiten zurück, die sie vor der Einmischung des Kaisers genossen hatten. 868. Auch in allerhöchsten Kreisen lockerten sich die Sitten. 869. Messalina, die Frau des Kaisers Claudius, verdiente angeblich Geld als Prostituierte, um ausschweifende Orgien zu organisieren, bei denen sie sich ohne Skrupel anderen Männern hingab. 870, 871. Der Zuhälter genoss geringstes Ansehen, ähnlich eines Sklavenhändlers der untersten Gesellschaftsschicht. 872. Meistens war er ausländischer Herkunft und ein Sinnbild der Korruption. 873. Diese Reputation hinderte bestimmte Kaiser nicht daran, selbst die Rolle eines Zuhälters zu spielen. 874. Oft wurden auch Frauen von hohem Stand gezwungen, als Prostituierte tätig zu sein. 875. Jeden Frühlingsbeginn gab es ein besonderes Fest, die sogenannte Floralia. 876, 877. Dieses Fest stiftete eine sehr reiche Prostituierte namens Flora. 878. Wurde aber auch mit dem Fest der Göttin Flora 879 in Verbindung gebracht. 880. Dabei spielten Prostituierte eine besondere Rolle. 881. Flora war die Göttin der Blüte, der Fruchtbarkeit, aber auch des Genusses. 882. Das Fest fand nachts statt. 883. Das Fest war allen Schichten und Ständen zugänglich.
1984. Die Bevölkerung kleidete sich speziell dafür in farbenfrohe Gewänder. 885. Und jagte Hasen und Rehe. 886. 887. Die Prostituierten hielten eine Parade vor dem Volk ab und entkleideten sich auf Wunsch der Zuschauer. 888. Die Nacktheit der Frauen war ein Opfer an die Göttin, um Fruchtbarkeit bei Menschen, Tieren und Pflanzen zu erbitten. 889. Im Tempel der Schutzgöttin der Prostituierten 890 vor den Mauern Roms 891 hatten die Priesterinnen zugleich die Funktion von Prostituierten. 892, 893. Der Tempel stand vor den Mauern, damit die Jünglinge die verheirateten Frauen in der Stadt nicht mit den von Venus erweckten Leidenschaften konfrontiert. 894 werden 895. Auf ihren Festen wurden Schönheitswettbewerbe abgehalten und es wurde viel verhandelt und gefreit. 896. Auf die zusätzlichen Unterhaltungselemente für diesen Unterpunkt der wissenschaftlichen Arbeit wird verwiesen im Anhang weiterer Unterhaltungselemente mit dem Punkt 3 abschließende Erklärung zum Unterpunkt die Prost im alten Rom, dem Punkt 4 Bullenschweine raus und dem Punkt 5 Gedicht Bullen ficken Kühe. Mit den Unterpunkten 5.1 Gedicht Bullen ficken Kühe ohne Instrumentalisierung und 5.2 Gedicht Bullen ficken Kühe mit der Instrumentalisierung einer bearbeiteten Version des Originals von CDK mit dem Titel Black Music CDK Mix sowie im Anhang Musikproduktionen mit dem Punkt 14 und dem Titel Bullen ficken Kühe, sowie dort mit den entsprechenden Unterpunkten 14.1 Carsten Todd, Bullen ficken Kühe, Funky Lori Cape, Spinning Macabre, 14.2 Carsten Todd, Bullen ficken Kühe, Free Music and Free Beer, Alex Berosa und 14.3 Carsten Todd, Bullen ficken Kühe, Bilderbergen, Roberto. Anhang weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 3. Abschließende Erklärung zum Unterpunkt Die Prost im alten Rom. An dieser Stelle komme ich womöglich mit meinem eigenen Talent an meine Grenzen. Ich könnte ein Lied über die Göttin Flora schreiben und produzieren. Dieses würde ich dann aber lieber von einer Frauenstimme singen oder vortragen lassen. Einer Frauenstimme, die nicht mit einer No-Budget-Software wie DeepSpeech computeranimiert ist. Die Götter allein wissen, was ich manchmal für eine Frau mit einer schönen Stimme geben würde. Ich könnte auch ebenso ein Lied darüber schreiben, wie ganz Rom ein Fest veranstaltet, um die schönsten Prostituierten der Stadt zu bewundern. Hier ziehe ich im Moment noch aber selbst die Grenze. Das passt irgendwie nicht in die moderne Zeit. Stattdessen folgt von mir eine alternative Unterhaltungsszene mit einer Einleitung sowie einem Gedicht zu einem anderen Thema, das irgendwie auch zu diesem Unterpunkt passt, aber wohl eher auf die Tiere bezogen ist. Das Ganze ließe sich ja eventuell noch mit einem Lied ergänzen. Anhang weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 4. Bullenschweine raus. Bullenschweine raus. Bullenschweine raus. Bullenschweine raus. Bullenschweine raus. Überall hört man nur noch den Ruf Bullenschweine raus.
Das muss wohl eine Veranstaltung von Tierschützern sein, die Rinder und Schweine aus der Masttierhaltung befreien möchten. Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Tierschützer aller Länder, vereinigt euch! Anhang weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 5, Gedicht. Bullen ficken Kühe. Anhang weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 5, Punkt 1, Gedicht. Bullen ficken Kühe. Ohne Instrumentalisierung. Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. Bullen ficken Kühe. Oh, oh, oh. Oh, Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, Bullen springen über Wiesen. Bullen, Bullen wollen alles begießen. Bullen, Bullen kennen jeden Stall. Bullen, Bullen machen vor nichts Halt. Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, let's go. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Tierschützer aller Länder, vereinigt euch. Ein Ochs auf einer Wiese suchte seine Liebe. Er erblickte eine Kuh. Diese machte Mu. Es stand in meinem Biobuch. Jede Kuh macht Mu. Auch Bullen suchen Liebe. Das ist die Macht der Triebe. Ein Pärchen voller Glück. Keiner will jetzt mehr zurück. Sie schenken sich einander viel. Der Bulle in die Liebe fiel. Sie planten schon die Flitterwochen. Keiner dachte mehr ans Kochen. Auf seinen alten Knochen kam er gerne angekrochen. Der Bulle war kein Ochse. Er hatte seine Buchse. Doch er wollte nicht nach Spanien, lieber ist ihm Indien. Starke Verse Kuh und Rind blind in der Macht der Liebe sind. Daraus folgte bald ein Kalb, sonst wäre die Liebe ja nur halb. Der Fleischer musste schweigen, er hatte nichts zum Schneiden. Der Teller blieb so leer. Diese Liebe ist nicht her. Bulle, Kalb und Kuh machen noch immer Mu auf der grünen Wiese. Glücklich in der Liebe, diese Rinder noch blind sind. Ewig soll man sinnen, wie die Rinder springen. Darum verkündet die frohe Kunde, seid ein Freund von diesem Bunde. Anhang weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 5, Gedicht. Bullen ficken Kühe. Punkt 5, Punkt 2, Gedicht. Bullen ficken Kühe. Mit der Instrumentalisierung einer bearbeiteten Version des Originals von CDK. Mit dem Titel Like Music, CDK Mix. Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. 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 Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe.
Bullen springen über Wiesen. Bullen wollen alles begießen. Bullen kennen jeden Stall. Bullen machen vor nichts Halt. Bullen ficken alle Kühe. Bullen machen sich die Mühe. Bullen, let's go. Bullen, Schweine, raus. Bullen, Schweine, raus. Tierschützer aller Länder, vereinigt euch. Ein Ochs auf einer Wiese suchte seine Liebe. Er erblickte eine Kuh. Diese machte Mu. Es stand in meinem Biobuch. Jede Kuh macht Mu. Auch Bullen suchen Liebe. Das ist die Macht der Triebe. Ein Pärchen voller Glück. Keiner will jetzt mehr zurück. Sie schenken sich einander viel. Der Bulle in die Liebe fiel. Sie planten schon die Flitterwochen. Keiner dachte mehr ans Kochen. Auf seinen alten Knochen kam er gerne angekrochen. Der Bulle war kein Ochse. Er hatte seine Buchse. Doch er wollte nicht nach Spanien. Lieber ist ihm Indien. Starke Verse Kuh und Rind blind in der Macht der Liebe sind. Daraus folgte bald ein Kalb, sonst wäre die Liebe ja nur halb. Der Fleischer musste schweigen, er hatte nichts zum Schneiden. Der Teller blieb so leer, diese Liebe ist nicht her. Bulle, Kalb und Kuh machen noch immer Mu auf der grünen Wiese. Glücklich in der Liebe, diese Rinder noch blind sind. Ewig soll man sinnen, wie die Rinder springen. Darum verkündet die frohe Kunde, seid ein Freund von diesem Bunde. Anhan Musikproduktionen. Punkt 14. Bullen ficken Kühe. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Anhan Musikproduktionen. Punkt 14.1. Carsten Todd. Bullen ficken Kühe. Funky Novocape. Spinnen Merkaba. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Spinnen Merkaba mit dem Titel Funky Noho Cape. Bullen ficken Kühe, oh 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 oh. Bullen ficken Kühe, oh oh oh. Bullen ficken Kühe, oh oh oh. Bullen ficken Kühe, oh oh oh. Let's go! Ein Ochs auf einer Wiese suchte seine Liebe, er erblickte eine Kuh. Diese machte Mu. Let's go! Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, machen sich die Kühe. Bullen, können über Wiese. Bullen, wollen alles begießen. Bullen, kennen jeden Stall.
Bullen, Bullen, machen vor nicht halt. Bullen, Bullen, richten alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Es stand in meinem Biobuch, jede Kuh macht nur auf dummen Kuchen Liebe. Das ist die Macht der Liebe. Let's go! Bullen zweiter Faust! Bullen zweiter Faust! Bullen zweiter Faust! Bullen zweiter Faust! Hier sind alle Länder, beeilt euch! Let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Ein Pärchen voller Glück, keiner will den Speer zurück. Sie schenken sich einander viel, der Bulle in die Liebe fiel. Let's go! Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, Bullen, rennen über Wiesen. Bullen, Bullen, wollen alles genießen. Bullen, Bullen, kennen jeden Stall. Bullen, Bullen, machen vor nichts halt. Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Sie planten schon die Flitterwochen. Keiner dachte mehr ans Kochen. Auf seinen alten Knochen kam er gerne angekrochen. Let's go! Bullen ficken Kühe. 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 Let's go! Bullen ficken Kühe. Oh oh oh. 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 Let's go! Der Bulle war kein Ochse. Er hatte seine Buchse. Doch er wollte nicht nach Spanien. Lieber ist in Indien. Let's go! Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, Bullen, rennen über Wiesen. Bullen, Bullen, wollen alles genießen. Bullen, Bullen, kennen jeden Stall. Bullen, Bullen, machen vor nichts halt. Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Starke, fährste Kuh und Rind.
blind in der Macht der Liebe sind. Daraus folgte bald ein Kalb, sonst wäre die Liebe ja nur halb. Let's go! Bullen weiter raus! Hier sitzen alle Länder, vereinigt euch! Let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh! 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 Let's go! Der Fleischer musste schweigen, er hatte nichts zu schneiden. Der Teller blieb so leer, diese Liebe ist nicht fair. Let's go! Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, Bullen, springen über Wiesen. Bullen, Bullen, wollen alles begießen. Bullen, Bullen kennen jeden Stern. Bullen, Bullen machen vor nicht fallen. Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Bullen, Kalb und Kuh machen noch immer Mut auf der grünen Wiese. Blitzen in der Liebe, diese Rinder noch blitzen. Let's go! Bullen weiter raus! Hier sind alle Länder, vereinigt euch! Let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh! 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 Let's go! Ewig soll man singen, wie die Rinder spinnen. Darum verkündet die frohe Kunde. Seid ein Freund von diesem Bunde. Let's go! Ballen, Ecken, Kühe. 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 Let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Wunderbar. Dann hören alle mal den Chat. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, ja, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. Ja, you took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love, and this was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife. Another place, another time, another.
another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Jetzt folgen eigene bekannte musikalische Werke. Ich beginne mit Emotionale Abschiedsrede. Eine verlängerte Version bzw. Zitatsammlung, die im Rahmen meines Specials zum Entertainer Stefan Raab entstand, zur musikalischen Hinterlegung einer von mir bearbeiteten Version von The Chaos of Battle feat. CDK, Speck and Chespertine. Das Original stammt von Coruscate. Darauf folgt Mein Monster, ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung DJ Kurt Puls George Elinas Remix von George Elinas bearbeitete. Anschließend spiele ich Ich bin dumm, ich fress bei doof. Ein von mir vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk zur musikalischen Untermalung einer von mir bearbeiteten Version von DJ Kurt Puls, George Elinas Remix von George Elinas. Danach lasse ich hören Bis zur Sonne und noch weiter. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich für den musikalischen Hintergrund Shorts for David von Pix bearbeitete. Und last but not least Butterbrotstulle. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk. Zur musikalischen Unterstreichung dieser Version bearbeitete ich Turbo Tornado von Admiral Bob. Viel Spaß! Unglaublich! Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute! Ich fühle mich sehr geehrt. Alles super. Na super. Super Job. Da hört sich wunderbar an. Das andere ist Standard. Ich kam mir selbst ein bisschen vor wie ein Rausch. Du darfst dich nicht täuschen. Ich könnte sagen, mach, wir machen keinen Bluetooth mehr, machen keinen Medienaustausch mehr. Er probiert etwas aus. Also mach die Kamera aus. Unglaublich! Und das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute! Dann muss auch mal gut sein. Hau ab, Schwein! Und, nein. Und, ja, ich hatte mehr die Idee... Leute zu unterhalten, also Entertainer zu sein. Darf ich Sie duzen? Nein. Wir haben eben über Größenwahn gesprochen. Also, vergessen wir das Ganze. Na, dann können wir beim nächsten Mal auch gerne dabei sein. Ich wollte aber mehr Produzent sein. Hast du mal geschlachtet? Nein. Tulpen oder Käse oder Coffeeshops? Nein, nein, nein. Kritiker über Spieler, über die Ergebnisse, ja. Man nicht über das Training. Über das Training, nein. Unglaublich! Und das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute! Ich habe mich bei so vielen Leuten zu bedanken. Ich bin hier wegen Fußball, nicht wegen Ihrem Schwachsinn. Entschuldigung bitte. Bitte, bitte, sag mal doch mal, sag mal. Bitte gebt mir mal alles, was wir von mir habt. Die freuen sich alle!
glaube, hier will gar keiner mehr die Biene Maya hören. Das ist doch unglaublich. Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute. Also wir haben eben viele Ausschnitte gesehen. Das für mich das Allerlustigste war. Es ist wahr. Eine Schwulenbar. Halbes Jahr bei Viva war. Hau ab, Schwein. Ach so, gewichtlich. Gewichtmäßig, ja klar. Tatsächlich, das mit Abstand Lustigste für mich war die Tatsache, dass ich beim Panzerduell dabei war. Hau ab, Schwein! Seine Witze waren ordinärer, seine Sprüche gemeiner. In deiner. Ach so, in deiner. Mach die Frequenz frei, du Arschloch! Das ist doch unglaublich! Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute. Da könnte ich mich heute noch drüber beömmeln. So. Oh, ich will dich so sehr. Ja, sehr gerne. Bist herzlich wieder willkommen. Guter Regisseur heißt, dass die Protagonisten zu sich selber kommen. Und ich habe für Dieter Bürgi, ich hoffe, Sie schauen uns zu und ich kann Sie damit bewegen, hier in unsere Sendung zu kommen. Hau ab, Schwein! Mach die Frequenz frei, du Arschloch! Also, ich möchte mich bei einigen Leuten bedanken, die sehr wichtig für mich und für meine Karriere waren. ACDC. Die Yeti. Die richtigen Personen. ACDC. Europa. Meine liebe Miss Everdeen. Starbucks, NSA und Prism. Pizza Paradies, Tom am Apparat. Unglaublich! Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute! Ja, im Prinzip bei allen, die bei uns in der Firma dafür gesorgt haben, dass wir ein wenig gute Unterhaltung auf die Beine stellen können. Frequenz frei, du Arschloch! Hau ab, Schwein! Elber, Janka und Ziegler. Ihr müsst ja nicht vergessen, Ziegler. Was erlaube? Strunz! Es gibt Spieler wie zwei oder drei, diese Spieler waren schwach wie eine Flasche leer. Unglaublich! Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute! Und da muss ich mich natürlich noch bedanken bei meinem treuen Begleiter Elton. Und so kann er sich vieles leisten. Schöne Grüße auch von Peter, soll ich sagen. Ich wurde schon von hinten gestreichelt. Seid lieb zueinander und streichelt euch von hinten. Und am Anfang finden Sie natürlich keinen honorigen Präsidenten. Moment, irgendwie finden Sie diese Vorstellung gut. Und einen Quatsch zu machen und dann hin und wieder mal das ein oder andere Event erfinden. Ja, ich verlasse mich dann nur auf meinen persönlichen, auf mein persönliches Empfinden. Ja. Unglaublich! Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute! Einen besseren Turmspringpartner hatte ich wirklich nicht verdient. Neben der Tatsache, dass da Prominente sich natürlich die Ehre geben und dass die Geschwindigkeiten hoch sind, sieht es auch nach Sport aus. Mit den perfiden Erfindungen der Spielemacher macht er sich einen Sport daraus, uns zu töten. Du traust dich nachher nicht ins Sportheim, um dein Geld zu holen. Er war Kampfsportler gewesen. Diese Sportart befindet sich in den Kinderschuhen, ja. Das ist doch unglaublich. Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute.
Ja, und dann selbstverständlich vielen Dank an unser Publikum, die oft lange wach geblieben sind. Manche erfahren erst von dem Schaden, dass ihnen die Daten längst woanders sind. Die Menschen sind total nackt. Was sie sind. Die Menschen sind total nackt. Auch sie sind tödlich. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Aber das heißt noch nicht, dass wir den Rekord noch nicht aufgestellt haben. Es ist noch möglich, den Rekord nochmal zu verbessern. Das ist doch unglaublich! Das ist populistisch. Das ist so der Klassiker. Das Spiel ist bald zu Ende. Also ich meine, der Herr Schröder ist der SPD-Bundesvorsitzende. Und es macht mich stolz und dankbar. Ja, wann war mir das denn klar? Alles super. Na super. Das ist so der Klassiker. Tschüss, alles Gute. Mein Monster, Kuschel weiß und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, von meinem Schmerz kannst du nur mich erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, holst du mich wieder ein. Für dich laufe ich bis ans Ende dieser Welt. Du und ich vereint, das ist alles, was für mich zählt. Und wenn du mal nicht bei mir bist, mein Monster, dann vermisse ich dich. Du machst meine Welt um so viel bunter. Wäre ich nicht ganz bei dir, dann wäre es ein Wunder. Du bist das Wichtigste, das, was ich so sehr brauch. Ich kämpfe dich und du für mich auch. Du bist mein Monster, kuschelweich und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, von meinem Schmerz kannst du nur mich erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, holst du mich wieder ein. Alle Arenen besuchen wir gemeinsam. Bist du nicht da, bin ich so einsam. Wir können jeden Sieg erfinden, aber nur gemeinsam gewinnen. Ich will mit dir auf dem Treppchen stehen, dich umarmen und dann sehen, wohin unsere nächste Reise geht. Mit dir ist jeder Schmerz verweht. Du bist mein Monster, kuschelweiß und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, von meinem Schmerz kannst du nur mich erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, und du mich wieder ein. Du bist mein Monster, kuschelweiß und sanft. Du bist mein Monster, zart im besinnlichen Tanz. Du bist mein Monster, doch schützt mich vor dem Bösen. Du bist mein Monster, von meinem Schmerz kannst du nur mich erlösen. Du bist mein Monster. Du bist mein Monster, du kannst gefährlich sein. Und irgendwo Gefahr, wirst du sofort bei mir sein. Doch bin ich auf dem Irrweg, und du mich wieder ein. Ich bin dumm, ich fress bei doof, Gemüse kommt nicht auf meinen Hof. Natürlich auch kein Bio-Gebrüll, das zerknüll ich und werf ich auf den Müll.
Ich hau nur noch Fastfood mich rein und dann pinkel ich den Stein. Gesundheitsbewusst, kommt nicht auf meinen Hof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Gesundheit ist mir doch egal. Noch nie gehört von jeder Tier Qual. Solange das Portemonnaie es hergibt, fress ich, bis ich umkipp. Wie gerne werd ich dabei dick. Dünn sein ist für mich nicht schick. Alles andere ist Schinderei und mir ganz einerlei. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Gemüse kommt nicht auf meinen Hof. Natürlich auch kein Bio-Gebrüll. Das sehr knüllig und werf ich auf den Müll. Ich hau nur noch Fastfood mich rein und dann pinkel ich den Stein. Gesundheitsbewusst, kommt nicht auf meinen Hof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Was stört mich, was andere denken? Ich werde mich selbst beschenken. Ich hole Burger für Burger und Pommes frites für Pommes frites. Ich merke, ich bin kein Worker. Das Ganze macht mich eher fit. Für all das, was ich fressen müsste, lauf ich weder zum Bauern noch zur Küste. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Gemüse kommt nicht auf meinen Hof. Natürlich auch kein Bio-Gebrüll. Das sehr knüllig und werf ich auf den Müll. Ich hau nur noch Fastfood mich rein und dann pinkel ich den Stein. Gesundheitsbewusst, kommt nicht auf meinen Hof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Ich liebe das goldene M, ebenso wie einen Kinn. Das alles brenne ich mir mit. Ich wirke alt, das macht mich schick. Am besten aus dem nächsten Supermarkt. Da halt ich an, das macht mich stark. Doch kochen ist nicht ganz mein Ding. Ich werf es weg und geh zum Kinn. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Gemüse kommt nicht auf meinen Hof. Natürlich auch kein Bio-Gebrüll. Das sehr knüllig und werf ich auf den Müll. Ich hau nur noch Fastfood mich rein und dann pinkel ich den Stein. Gesundheitsbewusst, kommt nicht auf meinen Hof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Gemüse kommt nicht auf meinen Hof. Natürlich auch kein Bio-Gebrüll. Das sehr knüllig und werf ich auf den Müll. Ich hau nur noch Fastfood mich rein und dann pinkel ich den Stein. Gesundheitsbewusst, kommt nicht auf meinen Hof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Gemüse kommt nicht auf meinen Hof. Natürlich auch kein Bio-Gebrüll. Das sehr knüllig und werf ich auf den Müll. Ich hau nur noch Fastfood mich rein und dann pinkel ich den Stein. Gesundheitsbewusst, kommt nicht auf meinen Hof. Ich bin dumm, ich fress bei doof. Bis zur Sonne und noch weiter gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weiter, du bist das Beste für mich. Bis zur Sonne und noch weiter bin ich für dich da.
du kannst immer auf mich zählen, heute, morgen, dort und da. Ich denke nur an dich, immerzu und überall. Für dich stehe ich gerne auf, wenn ich mal fall. Ich möchte nur noch dich, am liebsten immer in deiner Nähe haben. Du kostest Kraft, doch ohne dich hätte ich noch mehr Narben. Bis zur Sonne und noch weit her, gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, du bist das Beste für mich. Das Beste dieser Welt bist du für mich. Du weißt, ich kämpfe für dich. Immerzu und überall, hier und da. Ohne dich komme ich nicht mehr klar. Deshalb sage ich dir, ich kämpfe für dich. Jederzeit, überall, du bist alles für mich. Bis zur Sonne und noch weit her, gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, du bist das Beste für mich. Ich fühle mich stark, denn du bist da. Ohne dich käme ich nicht klar. Nur durch dich lebe ich und für dich sterbe ich. Mit dir an meiner Seite geht die Welt nie unter. Du bist wunderbar, machst meine Welt viel bunter. Bis zur Sonne und noch weit her gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, du bist das Beste für mich. Bis zur Sonne und noch weit her gehe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her kämpfe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her lebe ich für dich. Bis zur Sonne und noch weit her, du bist das Beste für mich. Du bist so frisch und elegant, ich nehme dich so gerne in die Hand. Du bist im Moment alles für mich, was wäre ich nur ohne dich? Butterbrotstulle, Butterbrotstulle, oh meine Butterbrotstulle. Butter, Butter, Butterbrotstulle, oh meine Butterbrotstulle, meine kleine Butterbrotstulle. Du bist die Butterbrotstulle, du bist mir nicht keine Schnulle. Meine Butter, Butter, Butterbrotstulle, du bist das, was ich jetzt wolle. Butterbrotstulle, Butterbrotstulle, oh meine Butterbrotstulle. Butter, Butter, Butterbrotstulle, oh meine Butterbrotstulle, meine kleine Butterbrotstulle. Du machst mich satt mit deiner Liebe, du bist alles, befriedigst meine Triebe. Du bist das einzig Wahre für mich. Du bist meine Butterbrotstulle. Ich liebe dich. Du bist die Butterbrotstulle. Du bist mir nicht keine Schnulle. Meine Butter, Butter, Butterbrotstulle. Du bist das, was ich jetzt wolle. Du gibst mir mehr, als mir jeder andere geben kann.
Ich will nur noch bei dir sein und denke, oh Mann, du bist alles, was für mich noch zählt. Meine Zukunft wird nur durch dich erlebt. Butterbrotstulle, Butterbrotstulle, oh, meine Butterbrotstulle, Butter, Butter, Butterbrotstulle, oh, meine Butterbrotstulle, meine kleine Butterbrotstulle. Du bist die Butterbrotstulle, du bist nämlich kein Schnulle, meine Butter, Butter, Butterbrotstulle. Du bist das, was ich jetzt wolle. Butterbrotstulle, Butterbrotstulle. Oh, meine Butterbrotstulle. Butter, Butter, Butterbrotstulle. Oh, meine Butterbrotstulle. Meine kleine Butterbrotstulle. Ich vergesse nie, wie zärtlich du zu mir bist, wie geschmackvoll du in deiner Seele bist. Ich liebe dich so, ich könnte dich fast fressen, bis für bis, ich werde dich nie vergessen. Du bist die Butterbrotstulle, du bist mir nicht kein Schnulle, meine Butter, Butter, Butterbrotstulle, du bist das, was ich jetzt wolle. Hallo Welt! In der Welt geschieht so vieles und leider geht vieles davon zwangsläufig an einem vorbei. Bei manchen Themen mag das wirklich schade sein. Daher spreche ich hiermit gerne eine Einladung für alle wichtigen Anliegen und ebenso an alle eventuellen Interviewpartner aus. Leider kann ich auch nicht auf alles reagieren, was auf der Welt geschieht. Doch ich bin für jedes Thema offen und womöglich lohnt sich das Anschreiben. Gleiches gilt für alle Musiker. Gerne könnt ihr mich bezüglich eurer Kompositionen kontaktieren. Vielleicht lässt sich davon irgendwas verwenden. Ähnliches gilt für alle möglichen Belange, die mich vielleicht teilweise derzeit noch gar nicht erreichen mögen. Eine kurze Nachricht reicht. Ich freue mich. Wunderbar. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. Ja, you took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love, and this was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife. Another place, another time, another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep, and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Jetzt folgen eigene bekannte musikalische Werke. Ich beginne mit: Wir kennen uns zwar schon, wir sitzen uns aber noch. Bei diesem musikalischen Werk
konzentrierte ich mich vor allem auf die Zitate von Stefan Raab. Zur musikalischen Hinterlegung bearbeitete ich Found Smoke von Pix. Darauf folgt: Mein Partner, der heißt Ash. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Organometron von Spinning Merkaba bearbeitete. Anschließend spiele ich Frauen sind das Beste dieser Welt. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Reverie Small Team von Ghost bearbeitete. Danach lasse ich hören Wir sind 50 Millionen. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk zur musikalischen Unterstreichung einer von mir bearbeiteten Version von New York City Instrumental von Spinning Merkaba. Und last but not least, ich lass den Papst verrecken, weil es die Kirche will. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung La Madeleine entruf, composed by Jarvis, von Bassmatic bearbeitete. Viel Spaß! Sie-Form geschrieben, wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Ja. Aber jetzt sagt doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Jetzt kommt's ja erst noch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sagt doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sagt doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sagt doch. Hat er Ihren Platz zu Hause? Den habe ich noch, ja? Ich habe den Raab der Woche, der steht im Büro. Außerdem macht der Kollege das immer gut und wie ich den einschätze, auch noch lange. Wenn ich längst pensioniert bin, macht er das immer noch. In der Sie-Form geschrieben, wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Ja. Aber jetzt sagt doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Jetzt kommt's ja erst noch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sagt doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sagt doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sagt doch. Machst du heute nicht mehr, Elton macht das manchmal noch. Lisa Loch, das war ein Mädel, die heißt nun mal Lisa Loch. Zimmerfrei und Wochenschau. Zimmerfrei und die Wochenschau. Harte Konkurrenz. Hab mich draußen vor die Tür gestellt und hab noch für die Kamera so eine Abmoderation gemacht, so nach dem Motto, Jetzt kommt's ja erst noch. In der Sie-Form geschrieben, wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Ja. Aber jetzt sag doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Jetzt kommt's ja erst noch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Aber jetzt sag doch. Vielleicht dieses Jahr, vielleicht. Noch nicht. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht's uns aber noch? Gibt noch, das nehme ich jetzt mit, einen Vermittlungsbedarf. Und eigentlich müsste sich das aber noch regeln lassen. Also, jetzt kommen auch noch die Fans. Also, vielleicht dieses Jahr, vielleicht. Noch nicht.
Sinnesiform geschrieben, wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Ja. Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Jetzt kommt ja erst noch. Jetzt kommt ja erst noch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Haben Sie gesehen Mittwoch? Welche Mannschaft hat angespielt Mittwoch? Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Nach diesem Mittwoch. Korruptes Arschloch. Oh, ich will dich so sehr. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Oh, ich will dich so sehr. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Oh, ich will dich so sehr. Wir kennen zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? In der Sie-Form geschrieben, wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Ja. Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Jetzt kommt ja erst noch. Jetzt kommt ja erst noch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. In der Sie-Form geschrieben, wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Ja. Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Jetzt kommt ja erst noch. Jetzt kommt ja erst noch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Wir kennen es zwar schon, ja, wie sieht es aber noch? Aber jetzt sag doch. Der heißt Ash, der ist ja echt geschlecht. Dazu die Freundin Misty, wir verstehen uns auch bis sie. So kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf, bis zum nächsten Finneabkommen. In allen Ländern werden wir kentern, überall unter anderen Namen. Doch eines wird sich niemals ändern, wir gehen bald, nachdem wir kamen. Mein Partner, der heißt Ash, der ist der Ash mit Flash. So kann die Reise weitergehen, wir können die ganze Welt noch sehen. Alle Monster bleiben in meinem Sack, dabei ist was für jeden Geschmack. So können wir zum Trainer werden, gemeinsam bis wir sterben. Mein Partner, der heißt Ash, der ist der Ash mit Flash. Dazu die Freundin Misty, wir verstehen uns auch bis sie. So kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf, bis zum nächsten Finneabkommen. Wir sind bald überall bekannt, ständig einen Ball in der Hand. So ziehen wir über alle Länder, über Teiche und auch Felder. Mein Partner, der heißt Ash, der ist der Ash mit Flash. So kann die Reise weitergehen, wir können die ganze Welt noch sehen. Wo ist der nie was hörte, der es nicht wagte und nicht störte? Ansonsten werden wir die Schlacht gewinnen, gemeinsam im Sack und wir singen. Mein Partner, der heißt Ash, der ist der Ash mit Flash. Dazu die Freundin Misty, wir verstehen uns auch bis sie. So kann die Reise weitergehen, wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf,
Bis zum nächsten Trainerprogramm. Mein Partner, der heißt Ash. Der ist der Ashton Slash. So kann die Reise weitergehen. Wir können die ganze Welt noch sehen. Mein Partner, der heißt Ash. Der ist der Ashton Slash. Dazu die Freundin Miss T. Wir verstehen uns A bis C. So kann die Reise weitergehen. Wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf. Bis zum nächsten Trainerprogramm. Mein Partner, der heißt Ash. Der ist der Ash Schlecht. Dazu die Freundin Miss T. Wir verstehen uns A bis C. So kann die Reise weitergehen. Wir werden die Welt noch sehen. Gemeinsam in jedem Kampf. Bis zum nächsten Trainerprogramm. Frauen sind das Beste dieser Welt, nicht zu bezahlen mit viel Geld. Frauen sind das Beste dieser Welt, alles, was auf dieser Welt noch zählt. Frauen sind voller Gefühl und zart und bleiben dennoch immer stark. Diplomatisch, süß, charmant. In der Welt sehr wohl bekannt, das Beste, was einem Mann passieren kann. Frauen sind das Beste dieser Welt, nicht zu bezahlen mit viel Geld. Frauen sind das Beste dieser Welt, alles, was auf dieser Welt noch zählt. Stecken oft zurück für ihres Mannes Glück, halten alles fest zusammen, fraglich, wie wir ohne sie auskamen, gut, wenn wir eine von ihnen bekamen. Frauen sind das Beste dieser Welt, nicht zu bezahlen mit viel Geld. Frauen sind das Beste dieser Welt, alles, was auf dieser Welt noch zählt. Wenn eine Frau die Mitte deines Herzens trifft, weißt du erst, was Liebe ist. Wir dürfen sie nicht unterdrücken, sie höchstens zärtlich an uns drücken, denn nur durch sie kann unser Leben glücken. Frauen sind das Beste dieser Welt, nicht zu bezahlen mit viel Geld. Frauen sind das Beste dieser Welt, alles, was auf dieser Welt noch zählt. Behandelt eure Frauen gut und habt auch gerne den Mut, jederzeit für sie einzustehen. Dann werdet ihr bald sehen, Glück ist, wenn sie zu euch stehen. Frauen sind das Beste dieser Welt, nicht zu bezahlen mit viel Geld. Frauen sind das Beste dieser Welt, alles, was auf dieser Welt noch zählt.
Wir sind 50 Millionen. Wir kommen, um euch zu entthronen. Wir hüpfen und wir springen. Wir können auch gemeinsam sinnen. Und sicher noch so manches Herz gewinnen. Denkt ihr denn, wir spinnen? Wir werden euch nicht mehr verschonen. Denn wir sind 50 Millionen. Im kuscheligen Federkleid sind wir schön und bald gefeit. Vor euren Gräueltaten. Ihr könnt uns doch nicht ewig jagen. Irgendwann sind die Maschinen auf euch gerichtet. Und eure Verbrechen werden schwer gewichtet. Dann schützt euch auch nicht mehr dieser Staat. Stellt die Tötungsmaschinen sofort ab. Stellt die Tötungsmaschinen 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 ab. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. Wir sind 50 Millionen. Wir kommen, um euch zu entthronen. Wir hüpfen und wir springen. Wir können auch gemeinsam sinnen. Und sicher noch so manches Herz gewinnen. Denkt ihr denn, wir spinnen? Wir werden euch nicht mehr verschonen. Denn wir sind 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. Wir rackern für unser Leben gern. Wir rackern ob nah, ob fern. Wir werden uns zusammenrotten und euch erfolgreich stoppen. Ihr könnt uns doch nicht ewig die Knochen brechen. In viele Millionen kleine Herzen stechen. Wir schlagen irgendwann zurück. Dann braucht ihr sehr viel Glück. Stellt die Tötungsmaschinen ab. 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 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. Wir sind 50 Millionen. Wir kommen, um euch zu entthronen. Wir hüpfen und wir springen. Wir können auch gemeinsam sinnen. Und sicher noch so manches Herz gewinnen. Denkt ihr denn, wir spinnen? Wir werden euch nicht mehr verschonen. Denn wir sind 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. Wir wehren uns mit nur einem Ziel. Diese Schandtat bleibt nicht ewig euer Spiel. Irgendwann ist es vorbei. Und dann sind wir wieder frei. Wir merken uns, was ihr da tut. Wir sehen noch immer unser Blut. Doch wir empfehlen euch vorab. Stellt die Tötungsmaschinen ab. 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 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. Wir sind 50 Millionen. Wir kommen, um euch zu entthronen. Wir hüpfen und wir springen. Wir können auch gemeinsam sinnen. Und sicher noch so manches Herz gewinnen. Denkt ihr denn, wir spinnen? Wir werden euch nicht mehr verschonen. Denn wir sind 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. 50 Millionen. Wir sind 50 Millionen. Wir werden bald in Freiheit leben. Wir hüpfen und wir springen. Wir können auch gemeinsam sinnen. Und sicher noch so manches Herz gewinnen. Denkt denn, wir spinnen. Wir werden irgendwann in Freiheit leben. Denn wir sind 50 Millionen.
Ich lass den Papst verhacken, weil es die Kirche will. Ich lass den Papst verhacken, das ist das Kirchenziel. Ich lass den Papst verhacken, weil man Gutmensch ist. Ich lass den Papst verhacken, das macht ein guter Christ. Begehe keine schlechte Tat, das hat die Bibel gesagt. Auch nicht, wenn du was Gutes willst. Mittel werden nicht geheiligt vom Ziel. Ich soll mich gut verhalten und stetig mein Herz einschalten. Das Ergebnis ist zwar manchmal hart, aber ich begehe keine schlechte Tat. Ich lass den Papst verhacken, weil es die Kirche will. Ich lass den Papst verhacken, das ist das Kirchenziel. Ich lass den Papst verhacken, weil man Gutmensch ist. Ich lass den Papst verhacken, das macht ein guter Christ. Er kehrt ein in sein Paradies, und das ist noch nicht mal mies. Das will die Kirche so, und alle Menschen sind sehr froh. Wir wählen eben frisch, der weiße Rauch ist schon in Sicht. Das Ergebnis ist zwar hart, aber ich begehe keine schlechte Tat. Ich lass den Papst verhacken, weil es die Kirche will. Ich lass den Papst verhacken, das ist das Kirchenziel. Ich lass den Papst verhacken, weil man Gutmensch ist. Ich lass den Papst verhacken, das macht ein guter Christ. Wir können es kaum fassen, so entsteht Liebe. Niemals hassen. Das Ergebnis ist zwar hart, aber ich begehe keine schlechte Tat. Ich lass den Papst verhacken, weil es die Kirche will. Ich lass den Papst verhacken, das ist das Kirchenziel. Ich lass den Papst verhacken, weil man Gutmensch ist. Ich lass den Papst verhacken, das macht ein guter Christ. Liebe Freunde moderner Unterhaltung, leider ereilte mich kürzlich ein Befehl aus den ehemaligen germanischen Hochlandsgebieten Oberösterreich und Steiermark. Offenbar muss die 75. Sendung nun doch etwas anders laufen, denn es wird einen ganz besonderen Stargast geben. Er ließ es sich nicht nehmen, extra für mein Special zum Thema Liebeslieder nochmal aus dem Jenseits zurückzukehren. Er ist ein Mann vieler Symbole und starker Gesten. Es ist Adolf Hitler. Adolf Hitler mit Liebesliedern. Das ist ja gut und schön. Allerdings sollte es doch noch einen starken Kontrast in die andere Richtung geben. Hierfür versuche ich einen Mann zu gewinnen, der durch seine starken Zitate auffällt wie kein anderer. Der ehemalige regierende Bürgermeister von Berlin, Klaus Wowereit. Ich hoffe, dass er zumindest mit seinem neuen musikalischen Werk »Ich bin schwul und das ist gut so« zur Verfügung steht. Außerdem wird diese Special erstmals mehrsprachig werden.
Dafür sorgen die neuen Projekte T-Melon, Moncousin in Baguette und Only a Fuck. Weitere geplante Titel sind unter anderem Stefan im Altenheim, Ich bin suspendiert, Carmela, Ich liebe dich und The Queen is not amused. Gerne möchte ich mich bemühen, dass wenigstens die restliche verbleibende Sendezeit so gefühlvoll wie möglich wird. Es tut mir leid. Gegen einen Befehl vom Führer kann man wohl nichts machen. Ich wünsche trotzdem nach wie vor, wie gewohnt, viel Spaß. Wunderbar, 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 wunderbar. Beim Bombardieren sind sie alle dabei, ne? Das ach, alles, was... Sie gehen mir auf den Sack, echt. Ja, took a piece of my heart. I never thought that this could fall apart. You said you fell in love, and this was more than I had ever been afraid of. Another life, another happy ending. It cuts like a knife. Another place, another time. Another hand to touch, another sun to shine. You got me deeper than deep and I'm constantly blind. Das macht mich stolz und dankbar. Stop it. Jetzt folgen eigene bekannte musikalische Werke. Ich beginne mit Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich für die musikalische Abrundung Avel von Steff Sachs bearbeitete. Darauf folgt Was denn, ein Huhn? Ah, ein musikalisches Werk, bei dem ich mich hauptsächlich auf die Zitate von Stefan Raab konzentrierte und für den Hintergrund die Part CDK-Mix von CDK bearbeitete. Anschließend spiele ich Fick dich, Kirsche. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Dream on the Side Instrumente von Ivan Shaw bearbeitete. Danach lasse ich hören Ihr mögt mich kritisieren, ihr verschwendet eure Zeit. Ein vollständig selbstständig erstelltes musikalisches Werk. Zur musikalischen Unterstreichung bearbeitete ich für diese Version I Dunno von Krebs. Und last but not least, ich verkleide mich als Küken. Ein vollständig selbstständig produziertes musikalisches Werk, bei dem ich zur musikalischen Hinterlegung Juke Sounds von Airtone bearbeitete. Viel Spaß! Auf meinem Smartphone bin ich der Held, dafür brauche ich kein Geld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held, ich kämpfe gegen Monster auf jedem Feld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held, mit Rucksack dazu, dem Cola-Kelch oder ein bisschen Wasser, das geht auch. Ich bin sowieso der Held. Unser Held im Himbeerfeld. Smartphone. Ich merke nicht, was um mich geschieht, doch auf meiner Karte erreiche ich jedes Ziel. Ich brauche nur genügend Apps, dann redet mir nie schlecht. Das ist der Lauf der Zeit, alles zieht an mir vorbei. Ich bin voll fokussiert, auf mich selbst und auf das, was mich interessiert.
Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Dafür brauche ich kein Geld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Ich kämpfe gegen Monster auf jedem Feld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Im Rucksack dazu ist Cola-Kelt. Oder ein bisschen Wasser, das geht auch. Ich bin sowieso der Held. Unser Held im Himbeerfeld. Smartphone. Ich sehe keine Freunde und bemerke keine Bäume. Alles ist nur Technologie. Doch davon habe ich sehr viel. Ihr könnt mich einmal grüßen, mir den Tag versüßen, falls ihr mich bemerkt. Doch dann läuft wohl was verkehrt. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Dafür brauche ich kein Geld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Ich kämpfe gegen Monster auf jedem Feld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Im Rucksack dazu mit Cola-Kelt. Oder ein bisschen Wasser, das geht auch. Ich bin sowieso der Held. Unser Held im Himbeerfeld. Smartphone. Mit meinem Smartphone, mit meinem Smartphone, mit meinem Smartphone. Ich liebe dich, mein Smartphone. Mein kleines, smartes Smartphone. Danke, you are my lovely Smartphone. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Dafür brauche ich kein Geld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Ich kämpfe gegen Monster auf jedem Feld. Auf meinem Smartphone bin ich der Held. Im Rucksack dazu den Cola-Kelt. Oder ein bisschen Wasser, das geht auch. Ich bin sowieso der Held. Unser Held im Himbeerfeld. Smartphone. Hast du mal geschlachtet? Nein. Ich habe mal geschlachtet. Ja. Was denn? Ein Huhn. Oh. Ja. Was denn? Ein Huhn. Oh. Ja. Das hat ja auch sehr viel mit Glaubwürdigkeit zu tun. Was denn? Ein Huhn. Oh. Was würdest du an dem Tag tun? Ein Huhn. Ein Huhn. Ein Huhn. Ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Wenn wir Grundrechte haben, dann müssen wir auch was tun. Was denn? Ein Huhn. Oh. Welche Mitarbeiter innerhalb und außerhalb von dem Unternehmen können denn überhaupt welche Dinge mit den Informationen tun? Was denn? Ein Huhn. Oh. Deswegen, das ist ja eigentlich, ist das ja eine versteckte Würdigung und Huldigung. Nach Ankündigung, den sende ich jetzt um. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Pannen, für andere ein Albtraum, sind für ihn eine Herausforderung. Ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Um Leben und Tod. Was denn? Ein Huhn. Oh. Herzlichen Glückwunsch zur demnächst 600. Sendung. Ein Huhn. Achso, ja, aber machen Sie nichts draus, ne? Ein Huhn. Deswegen, das ist ja eigentlich, ist das ja eine versteckte Würdigung und Huldigung. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Und wir haben das dann gezeigt bei der darauf folgenden Wetten-Das-Sendung. Ein Huhn. Wir haben jemanden in der Leitung. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Zu sagen, Junge, das ist ein solcher Erfolg und das ist genau das Publikum, ja? Ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Ja. Das hat ja auch sehr viel mit Glaubwürdigkeit zu tun. Was denn? Ein Huhn. Oh. Was würdest du an dem Tag tun? Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Wenn wir Grundrechte haben, dann müssen wir auch was tun. Was denn? Ein Huhn. Oh. Welche Mitarbeiter innerhalb und außerhalb von dem Unternehmen können denn überhaupt welche Dinge mit den Informationen tun? Was denn? Ein Huhn. Oh. Deswegen, das ist ja eigentlich, ist das ja eine versteckte Würdigung und Huldigung.
nach Ankündigung, den sende ich jetzt um. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Ja, also das ist eine katholische Erziehung. Ja, ein Huhn. Das war ja meine Entscheidung. Das war meine persönliche Entscheidung. Was denn? Ein Huhn. Oh. Das hat aber seine Ordnung. Erst an dem Abend lüften, ist aber dann schon aufgedeckt worden von der Zeitung. Was denn? Ein Huhn. Oh. Wie ist jetzt bei euch die Stimmung? Ein Huhn. Der Grand Prix ist ja auch ein bisschen eine Spaßveranstaltung. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Ganz einfache Lösung. Ein Huhn. Es gibt keine private Regelung. Punkt. Ein Huhn. Sprach- und Sehstörungen. Den Fan, den wir uns wünschen, der soll friedlich sein, der soll kritisch sein, ja, und dann ist auch alles in Ordnung. Ein Huhn. Sexuelle Orientierung. Was denn? Ein Huhn. Oh. Was denn? Ein Huhn. Oh. Ja. Das hat ja auch sehr viel mit Glaubwürdigkeit zu tun. Was denn? Ein Huhn. Oh. Was würdest du an dem Tag tun? Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Wenn wir Grundrechte haben, dann müssen wir auch was tun. Was denn? Ein Huhn. Oh. Welche Mitarbeiter innerhalb und außerhalb von dem Unternehmen können denn überhaupt welche Dinge mit den Informationen tun? Was denn? Ein Huhn. Oh. Deswegen, das ist ja eine versteckte Würdigung und Huldigung. Nach Ankündigung, den sende ich jetzt um. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Was denn? Ein Huhn. Oh. Ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn, ein Huhn. Das nicht ändern können und mich in dieser Sache niemals küttern können. Also fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Vielleicht bin ich ein frommer Mensch, aber in der Sache trage ich nicht einen Kelch. Ich weiß, wen und was und wo ich will. Von Beschränkungen halte ich nicht viel. Ich mache das, was ich auch will. Und mit dem, mit wem ich will. Du wirst das nicht ändern können und mich in dieser Sache auch nicht ködern können. Also fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Gott ist gnädig und versteht mich. Eure Regel nur für Mensch ist. Ich lasse nicht für mich bestimmen. Ihr werdet mein Herz nie gewinnen. Ich lasse da nicht diskutieren. Da braucht ihr auch nicht spekulieren. Also fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche.
Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Fick dich, Kirsche. Fick dich, fick dich, fick dich, fick dich, Kirsche. Das mag euch interessieren, doch ihr müsst kapieren, ihr verschwendet eure Zeit. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Ihr mögt nicht, was ich mache, ihr findet alles kacke. Wisst ihr, wie ich darüber lache, ihr verschwendet eure Zeit. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab, bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Ihr könnt mich nicht ertragen, wollt mich davon jagen, doch das könnt ihr euch sparen, ich bin noch hier in Jahren. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Ihr wollt mich nicht hören, ich möchte euch nicht stören. Wollte euch niemals betören, schaltet bitte einfach ab. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab, bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab. Bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab, bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Ihr habt einen anderen Geschmack, wollt nicht wissen, was ich heute hab. Bitte sagt mir, was ihr habt. Ich kann nichts für schlechten Geschmack. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Bitte schaltet einfach ab, bitte schaltet einfach ab, bitte schaltet einfach ab. Ich kann nichts für euren Geschmack. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab, bitte schaltet ab, bitte, bitte schaltet ab. Ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet eure Zeit, ihr verschwendet, ihr verschwendet, ihr verschwendet eure Zeit. Wo ich gebraucht werde, bin ich da. Meine Unterstützung ist für euch klar.
Ich lasse mich nicht unterkriegen. Meine Kraft kommt niemals zum Erliegen. Ihr verschwendet eure Zeit. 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 Bitte schaltet ab. Bitte schaltet ab. Bitte schaltet ab. Bitte schaltet ab. Ihr verschwendet eure Zeit. Ihr verschwendet eure Zeit. Ihr verschwendet eure Zeit. Bitte schaltet ab, bitte schaltet ab. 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 Ich verkleide mich als Küken. So bleibe ich, als Hoffnung aller Küken. Ich verkleide mich als Küken. So kämpfe ich, notfalls auch mit Krücken. Ich verkleide mich als Küken und breche ein in diese Welt. Ich werde mich nicht bücken, wo nur das Geld noch zählt. Ihr könnt mich nicht zerdrücken, nennt mich lieber Held. Niemand wird mich unterdrücken, lieber stehen, bevor man fällt. Ich verkleide mich als Küken. So bleibe ich, als Hoffnung aller Küken. Ich verkleide mich als Küken. So kämpfe ich, notfalls auch mit Krücken. Ich verkleide mich als Küken und kämpfe gegen Grausamkeit. Ich verkleide mich als Küken für den Kampf gegen Schlechtigkeit. Ich verkleide mich als Küken, ihr seht, wohin ihr geht. Ich verkleide mich als Küken, der Richter bald vor euch steht. Ich verkleide mich als Küken. So bleibe ich, als Hoffnung aller Küken. Ich verkleide mich als Küken. So kämpfe ich, notfalls auch mit Krücken. Ich verkleide mich als Küken und kämpfe gegen jedes Leid. Ich verkleide mich als Küken gegen Ärger, Mord und Neid. Ich verkleide mich als Küken, das wird neue Zeichen setzen. Ich verkleide mich als Küken, um das Böse aus der Welt zu hetzen. Ich verkleide mich als Küken. So bleibe ich, als Hoffnung aller Küken. Ich verkleide mich als Küken. So kämpfe ich,
notfalls auch mit Krücken. Aber bitte nehmt dieses Lied nicht ganz so ernst. Es ist Kunst. Die Wahrheit liegt nicht voll im Kern. Natürlich gehe ich nicht nackt auf Verbrecherjagd, doch ich nutze die Medien gern zur Bekämpfung dieser Tat. Ich verkleide mich als Küken. So bleibe ich, als Hoffnung aller Küken. Ich verkleide mich als Küken. So kämpfe ich, notfalls auch mit Krücken. Leider ist die Sendezeit fast vorüber. Das nächste Mal sind wieder einige bekannte und hoffentlich auch einige neue Werke zu hören. Ich hoffe, ihr schaltet auch das nächste Mal wieder ein. Ihr wisst ja, wo ich sende. Wer den nächsten Sendetermin nicht mühsam im Programmkalender suchen möchte, kann gerne meine Künstlerseite auf Facebook abonnieren. Ich bin dort hoffentlich unter meinem Namen Carsten Todd zu finden. Mich schreibt man übrigens mit C. Ich freue mich, wenn ihr für mich sogar einmal auf Gefällt mir drückt. Hin und wieder poste ich übrigens auch was bei YouTube. Ebenso bin ich auf vielen weiteren Wegen erreichbar. Natürlich freue ich mich auch auf eure Nachrichten. Ich bedanke mich bei allen Künstlern, Sendern und Kanälen für das veröffentlichte Material, welches ich hier gern zitiere, sowie bei allen Zuhörern für das Interesse, welchen Mist ich mal wieder verzapfe. Zum Abschluss lasse ich nochmal die Kontaktdaten des Senders hören. Bis bald! Telefon 03641/52220. Fax 03641/52211. E-Mail carsten.todd@uni-jena.de. E-Mail-Adresse des Senders: info@radio-okj.de. Facebook: www.facebook.com/carsten.todd.009/.